S'ìsch m'r grad glich, het sie gseit, wo er nie gseit het, dass ich's leid bi, dass sie mi all warten, ohne dass sie öppis gseit het, wie und wann und wenn sie wiederkommt. Da hang ich umeinander und warte auf sie und stand mir dabei Beienranzen und weiß einfach, ich kommt sie jetzt noch bald. Aber irgendwann isch mir's auch grad glich, dann gang ich halt, ob sie gsi isch oder auch nit. Man lässt doch einander sich einfach so lang warten, ohne öppis gseit. Man kann doch auch Bescheid geben, so dass der andere weiß, wo er dran ist, aber es ist ihnen nämlich grad gleich. Es gibt ja auch etwas, was wir in dieser Zeit hätten können machen, wo man nur umeinander steht warten. Man könnte ja in einem ankehren und ein wenig etwas gehen nehmen. Oder auch einfach miteinander ein wenig schwätzen. Das letzte Mal ist dort eine umeinander gerannt, diese hat mir schon gefallen. Mit selber hätte ich gerne ein wenig geschwätzt. Und es dunkt mir heute noch, es hätte ihr auch noch gefallen, wenn sie es nur angeschaut hätte und hätte auch ein wenig geschwätzt mit ihr. Und das nächste Mal ist mir's auch grad gleich, wenn dort wieder eine umeinander rennt, wo mir gefällt, dann schaue ich die Sellit noch an, dann schwätze ich auch ein wenig mit ihr. Und wenn's uns drum ist, dann können wir an einem nachkehren und ein wenig etwas gehen nehmen. Und dann kann meine warten, bis ich wiederkomme, und ob ich überhaupt wiederkomme, soll weiss ich jetzt noch, jetzt kann sie, ich komme auch nicht mehr. Und dann kann sie schauen und dann will ich hören, wie sie sagt, ja, es ist mir grad gleich.